Und um das Problem hier zu lösen bei den Vennecaps Ergonomic, weil hier war das Problem eben, dass diese Rillen, diese Schichtzeitlinien hier waren. Und jetzt hatte ich, man versucht, wenn ich so einen Turm mache, der einfach durchgehend ungefähr so hoch ist wie die Keycaps, um zu gucken, wie sich die Schichtzeit dann verbessert. Und zwar war das tatsächlich eine ziemlich große Auswirkung, weil am Anfang war da totaler Unterschied, irgendwie 900 Sekunden oder so und dann auf der einen Schicht 5 Sekunden oder so, also total unterschiedlich. Und jetzt hatte ich quasi diesen Schichtzeitturm hier gemacht, neben dem hier, und guckt mal, wie perfekt es aussieht. Das ist viel besser und die Qualität der Keycaps sieht auch viel besser aus. Man sieht keine Schichtzeit, also kaum noch Schichtzeitlinien eben. Ciao.